Hast du manchmal Angst, in echten Situationen Deutsch zu sprechen? Viele kennen das. Man hört zu, man versteht etwas, aber man traut sich nicht zu reden. Und dann steht man im Supermarkt und braucht ein Wort, aber es fällt einem nicht ein. Heute lernst du einfache Sätze, mit denen du in diesen Momenten sprechen kannst. Viele Menschen, die Deutsch lernen, kennen dieses Gefühl. Man möchte sprechen, aber etwas hält einen zurück. Man hört zu, man versteht viel, man hat die Wörter im Kopf. Doch genau in dem Moment, in dem man den Mund öffnet, verschwinden sie. Der Kopf wird leer. Die Zunge fühlt sich schwer an. Und plötzlich ist da diese Angst. Angst, etwas falsch zu sagen. Angst, komisch zu klingen. Angst, nicht verstanden zu werden. Diese Angst ist nicht selten. Sie ist normal. Sie zeigt nicht, dass du schlecht bist. Sie zeigt, dass du dich anstrengst, dass du es richtig machen willst, dass du lernen willst. Wenn wir in echten Situationen sprechen sollen, fühlt sich alles anders an. Zu Hause ist alles ruhig. Wir können nachdenken, stoppen, wiederholen. Wir können langsam sprechen. Wir können Fehler machen. Wir können lachen. Aber draußen ist es anders. Menschen warten nicht. Gespräche laufen weiter. Geräusche lenken ab. Stimmen sind schnell, manchmal zu schnell. Und genau dann passiert es. Die Wörter, die wir zu Hause kennen, sind plötzlich weg. Nicht, weil wir sie nicht gelernt haben, sondern weil wir unter Druck sind. Unser Kopf versucht zu kontrollieren, zu ordnen, zu prüfen. Er denkt an Grammatik, an Artikel, an Satzbau. Und in diesem Moment kann unsere Stimme nicht fließen. Es ist nicht deine Sprache, die blockiert. Es ist dein Gefühl. Dein Kopf schützt dich. Er sagt, sei vorsichtig. Mach keinen Fehler. Sei perfekt. Und genau dieser Schutz macht das Sprechen schwer. Doch das Gute ist, wenn wir verstehen, warum es passiert, können wir beginnen, es zu verändern. Und genau deshalb machen wir diesen Podcast. Wir wollen dir nicht nur Wörter geben. Wir wollen dir das Gefühl geben, das du brauchst, um zu sprechen. Sicherheit, Ruhe, Wiederholung, echte Momente. Gleich bekommst du eine Konversation von uns beiden. Eine echte Situation, so wie sie im Alltag passiert. Damit du hörst, wie ein Gespräch klingt. Damit du spürst, wie es läuft. Damit du die Sätze im Kopf hast, wenn du sie brauchst. Wir wollen, dass du nie wieder das Gefühl hast, dass Wörter verschwinden. Denn wenn du echte Dialoge hörst, wenn du sie mit uns übst, wenn du sie wiederholst, dann bleiben sie. Dann kommen sie zurück, wenn du draußen sprechen musst. Wir gehen diesen Weg gemeinsam. Schritt für Schritt, Wort für Wort. Und genau das gibt dir Stärke. Genau das nimmt dir die Angst. Genau das macht echtes Sprechen möglich. Wo finde ich das Brot? Das Brot ist gleich vorne links. Haben Sie auch Vollkornbrot? Ja, dort hinten ist eine Auswahl. Gibt es heute frische Brötchen? Ja, sie sind warm und stehen direkt neben dem Brot. Wo steht die Milch? Die Milch ist ganz hinten im Kühlregal. Haben Sie laktosefreie Milch? Ja, sie steht rechts neben der normalen Milch. Wo finde ich den Käse? Der Käse ist im gleichen Regal, nur etwas weiter oben. Haben Sie auch veganen Käse? Ja, der ist im kleinen Regal daneben. Wo ist der Zucker? Der Zucker ist im 3. Gang auf der linken Seite. Haben Sie braunen Zucker? Ja, der steht direkt daneben. Wo sind die Nudeln? Die Nudeln sind im 2. Gang. Haben Sie auch glutenfreie Nudeln? Ja, sie stehen unten im Regal. Wo finde ich Reis? Reis ist direkt neben den Nudeln. Haben Sie Reis? Ja, der ist in der mittleren Reihe. Wo steht das Öl? Das Öl ist im 4. Gang. Haben Sie Olivenöl? Ja, es steht oben links. Wo finde ich Tee?
Tee ist im 5. Gang auf der rechten Seite. Haben Sie auch Kräutertee? Ja, der ist neben dem Schwarztee. Wo steht der Kaffee? Kaffee ist gleich daneben. Haben Sie entkoffeinierten Kaffee? Ja, der ist in der unteren Reihe. Wo finde ich Obst? Obst ist ganz vorne rechts. Haben Sie Erdbeeren? Heute ja, sie sind im Körbchen ganz oben. Wo ist das Gemüse? Das Gemüse ist direkt neben dem Obst. Haben Sie frischen Spinat? Ja, er liegt in der grünen Kiste. Wo finde ich Wasser? Wasser steht im 1. Gang ganz hinten. Haben Sie stilles Wasser? Ja, das steht links. Sprudel rechts. Wo steht der Saft? Der Saft ist neben dem Wasser. Haben Sie Apfelsaft? Ja, der ist ganz oben. Wo finde ich die Eier? Die Eier sind im Kühlregal vorne. Haben Sie Bio-Eier? Ja. Sie stehen in der mittleren Reihe. Wo ist das Fleisch? Das Fleisch ist in der Kühlabteilung rechts. Haben Sie Hähnchen? Ja. Frisches Hähnchen ist ganz links. Wo finde ich die Kasse? Die Kasse ist vorne am Ausgang. Kann ich mit Karte zahlen? Ja, das geht. Haben Sie eine Tasche? Ja. Wir haben Taschen an der Kasse. Kann ich eine Quittung bekommen? Ja, selbstverständlich. Gibt es heute Angebote? Ja. Viele Produkte sind reduziert und stehen vorne am Eingang. Okay, dann machen wir jetzt weiter. Wir hatten gerade das Gespräch im Supermarkt und vielleicht hast du gemerkt, dass viele Sätze ganz leicht waren. Kurze Fragen, klare Antworten, einfache Wörter. Und genau jetzt sprechen wir darüber, warum diese Sätze so wichtig sind. Denn viele Lernende haben im Supermarkt ähnliche Probleme. Vielleicht kennst du einige davon selbst. Lass uns darüber reden. Schritt für Schritt, damit du verstehst, warum echte Situationen manchmal schwer sind und wie du sie leichter machen kannst. Viele Menschen, die Deutsch lernen, vergessen Wörter genau dann, wenn sie brauchen. Zu Hause kannst du sie sagen, du kennst sie, du hast sie oft gehört. Aber im Supermarkt passiert etwas im Kopf. Du siehst viele Menschen, du hörst Geräusche, du fühlst vielleicht ein bisschen Druck. Dein Kopf arbeitet schneller und dann blockiert er. Die Wörter sind da, aber sie kommen nicht heraus. Das ist normal. Das passiert sehr vielen Lernenden. Und es bedeutet nicht, dass du schlecht sprichst. Es bedeutet nur, dass dein Gehirn gerade zu viel machen will. Es will denken, hören, lesen und sprechen gleichzeitig. Und das ist schwer. Kleine Sätze helfen dabei, diesen Moment zu entspannen. Wenn du kurze Wörter benutzt, kannst du schneller reagieren. Du musst nicht lange nachdenken. Dein Mund kann sofort sprechen. Ein weiteres häufiges Problem ist, dass viele zu leise sprechen. Nicht aus Höflichkeit, sondern aus Unsicherheit. Man möchte nichts Falsches sagen. Man hat Angst, dass andere zuhören. Man denkt, die Aussprache klingt nicht gut und deshalb wird die Stimme ganz klein. Doch wenn du zu leise bist, kann die andere Person dir nicht helfen. Sie hört dich nicht. Du musst nicht laut sein. Du musst nur klar sprechen. Ein ruhiger Satz, ein normaler Ton, ein kleiner Schritt. Das reicht schon. Und auch hier helfen einfache Sätze. Wenn du weißt, was du sagen musst, sprichst du automatisch klarer. Ein weiteres Problem ist, dass viele Menschen nicht wissen, wie sie nach Hilfe fragen sollen. Sie suchen zu lange. Sie gehen durch den Supermarkt und hoffen, das Produkt zu finden, ohne sprechen zu müssen. Aber das macht es schwerer. Es kostet Zeit und Energie. Und am Ende fühlt man sich noch unsicherer. Dabei reichen ein paar ganz leichte Sätze wie „Wo finde ich?" oder „Haben Sie?" oder „Ich suche." Diese kleinen Sätze öffnen Türen. Sie machen Gespräche möglich. Sie zeigen, dass du bereit bist zu sprechen und die andere Person hilft dir gerne. All diese Probleme sind normal. Jeder kennt sie. Doch kleine Sätze können sehr viel verändern. Sie geben dir Ruhe, sie geben dir Sicherheit, sie machen den Moment leichter.
Und je öfter du sie benutzt, desto natürlicher werden sie. Schritt für Schritt wirst du merken, dass du im Supermarkt schneller sprichst, ruhiger bleibst und die Wörter nicht mehr so oft vergisst. Genau deshalb üben wir hier zusammen. Okay, dann kommen wir jetzt zu einer kleinen Challenge für die nächsten 24 Stunden. Sie ist ganz leicht und du kannst sie sofort machen. Deine Aufgabe ist, heute oder morgen einen einzigen Satz im echten Leben zu benutzen. Stell im Supermarkt eine Frage wie: Wo finde ich das Brot? Oder hast du stilles Wasser? Oder übe vorher einen Satz laut, bevor du einkaufen gehst. Nur ein Satz, mehr nicht. Diese kleine Aufgabe hilft dir, mutiger zu werden und echtes Sprechen zu üben. Probier es aus und schau, wie gut es funktioniert. Jetzt möchte ich dir eine kleine Geschichte erzählen. Eine echte Situation aus dem Supermarkt, die mir vor einiger Zeit passiert ist. Solche Momente kennt fast jeder, der Deutsch lernt, und vielleicht findest du dich darin wieder. Es ist eine einfache Geschichte, aber sie zeigt gut, wie man sich fühlt, wenn Wörter plötzlich verschwinden oder wenn man sich unsicher ist. Und sie zeigt auch, dass solche Situationen oft viel entspannter sind, als wir denken. Ich war an einem normalen Nachmittag im Supermarkt. Ich wollte nur schnell etwas kaufen, eigentlich nichts Besonderes. Auf meiner Liste stand Reis. Ein einfaches Wort, ein einfaches Produkt. Ich bin durch die Gänge gegangen, habe viele Dinge gesehen, aber der Reis war nirgends zu finden. Dann stand ich vor einem Regal und wusste plötzlich nicht mehr, wie ich fragen soll. Das Wort Reis war in meinem Kopf, aber ich war unsicher, ob ich es richtig ausspreche. Mein Kopf wurde warm und ich dachte kurz, ich sollte einfach weitersuchen, ohne zu sprechen. Doch dann habe ich einen Mitarbeiter gesehen und beschlossen, es zu versuchen. Ich bin hingegangen und habe ganz ruhig gesagt: Entschuldigung, wo finde ich den Reis? Der Mitarbeiter hat sofort gelächelt, mich verstanden und gesagt: Im zweiten Gang rechts. So einfach war das. Kein langer Satz, kein Stress, kein peinlicher Moment. Ein anderes Mal war es sogar ein bisschen lustig. Ich wollte Hafermilch kaufen, wusste aber nicht, wie ich es sagen soll und habe am Ende gesagt: Ich suche Milch, aber nicht Milch. Der Mitarbeiter hat gelacht. Ich habe gelacht und er hat mich direkt zur Hafermilch geführt. Die Situation war so leicht, obwohl ich dachte, sie würde schwierig werden. Diese kleinen Momente zeigen mir immer wieder, dass die Angst im Kopf oft größer ist als die echte Situation. Menschen helfen gerne. Und ein kleiner Satz reicht meistens aus, um alles leichter zu machen. Bevor wir diese Folge beenden, möchte ich dir noch eine Frage stellen. Was möchtest du als nächstes lernen? Welche Alltagssituation ist für dich wichtig? Willst du eine Folge über Deutsch im Café? Oder über den Arztbesuch? Oder über Smalltalk im Alltag? Schreib mir einfach deine Antwort. Du entscheidest, welches Thema in der nächsten Folge kommt. Ich freue mich auf deine Idee.